Ich hab's gefunden! Sarah! Hör auf! Ich hab's gefunden! Erdbeben! Wir müssen hier raus! Da lang! Kommt schnell! Kommt! Spike! Vereine dich! Ducky! Spike! Kommt da raus! Die fressen unser Futter! Seht doch! Seht doch, was die da machen! Die sind so gierig! Und was ist mit mir? Ich hab immer noch Hunger! Du Hunger? Ich bin leer bis oben hin! Jetzt sind wir am großen Tal und noch immer kein Grünfutter! Wir Hunger für immer! Ach, Petri! Zehmer hat sich geirrt! Das ist nicht das große Tal! Es ist überhaupt nichts Großes! Nein, nein, nein! Tja, gehen wir lieber mal runter und sehen nach, ob was übrig ist! Petri, glaubst du, du könntest da hochfliegen und... Nein, nein! Petri, sei nicht traurig! Ist ja gut! Viele Dinge können nicht fliegen! Steine, Bäume, Stöcke und Spike! Hey! Nein! Ducky, schieb Petri zu den Zweigen rauf! Na los, Spike! Nicht so schnell! Oh! Ja, gut! Hey, nicht so schnell! Ihr vier seht so albern aus! Ducky, Petri, kommt hier runter! Hier gibt's Grünfutter! Flieg, Petri! Reite die Flügel aus! Flieg, Petri! Mit den Flügeln schlagen! Ich gefliegt! Komm her, Zera! Wir haben Grünfutter! Ich kann mir mein eigenes Grünfutter holen! Siehst du, ich komme allein zurecht! Ganz allein! Und ich habe keine Angst, allein zu sein! Ich kenne meinen Weg und ich habe keine Angst vor Scharfzahn! Ich hoffe, er frisst keinen von euch! Macht euch keine Sorgen, es gibt keinen Scharfzahn! Scharfzahn! Spike! Ja, ich hab' auch kein Scharfzahn! Es gibt hier keinen Scharfzahn. Es gibt hier einen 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 Scharfzahn.